So, und schon ist er zerlegt. Hallo zu einem neuen und nicht ganz so langen Video. Ich möchte mir die Differentiale vornehmen von diesem MJX und natürlich auch hier die relativ trockene Schmierung von den Kegel-Diffs, hätte ich beinahe gesagt, hier vom Tellerrad und von den Kegelritzeln. Das Ganze abzukriegen ist zwar relativ viel Geschraube, aber ich habe eine Methode gefunden, die viel, viel einfacher ist, als alles zu zerlegen. Ich habe nämlich mir das mal angeguckt und habe festgestellt, dass das ganze Oberdeck komplett bleiben kann. Diese beiden Schrauben hier, mit denen diese Tower-to-Tower-Bridge fest ist, also diese auf dieser Seite und diese auf dieser Seite, die sind verdammt fest. Wenn man da nicht einen richtig guten Schraubendreher hat, habe ich schon viele Videos gesehen, dass man die verknaddelt. Dann habe ich mir das angeguckt und habe gemerkt, scheiße, brauchst du gar nicht abbauen, alles dran lassen. Also, das Einzige, was ihr machen müsst, ist tatsächlich hinten den Bumper abschrauben. Eine gute Idee ist es, die Schrauben gleich wieder reinzustecken. Vorne den Bumper abzuschrauben, auch hier gleich die Schrauben wieder reinstecken. Man sieht, wo die abzuschrauben sind. Und dann müsst ihr für hinten die Querlenker oben lösen, weil ihr sonst nicht an diese und diese Schraube rankommt. Vorne ist es genau andersrum. Da müsst ihr die unteren Querlenker abschrauben, was aber ziemlich einfach ist, weil wenn man den Bumper abgenommen hat, dann fallen einem hier die Hinge-Pins und dementsprechend der Halter dafür direkt entgegen. Und dann seht ihr, dass man vorne, wo sieht man das? Genau, da sind nämlich von unten diese beiden Schrauben. Nee, gar nicht wahr. Oben, unten. Doch, genau. Die werden von der Unterseite so geschraubt, da kommt man sonst nicht anders ran. Das sieht man, wenn man sich das genauer anguckt. Dann muss noch diese Brace hier gelöst werden, unten mit 2 Schrauben. Selbst das hier oben kann alles zusammenbleiben, braucht man nicht abnehmen. Und dann kann man das ganze Ding einfach abheben. So, und jetzt seht ihr, das ist wirklich gar nicht schlecht gemacht. Das ist Vollmetall. Mir läuft, also Metall auf Metall finde ich ein bisschen spooky. Ritzelspiel, hört mal. Ritzelspiel ist durchaus vorhanden. Also es ist nicht fest, aber ich habe mir mal vernünftiges Getriebefett besorgt. Vielleicht wäre sogar noch schlauer was mit Molybden oder irgendwas Hochdruckfestes oder Schleuderfestes, weiß ich nicht. Naja, die Differentiale könnt ihr jetzt auf jeden Fall rausnehmen. Und das ist jetzt der nächste Punkt, den ich mir vornehme. Nicht verwechseln. Aha, wieder spiegelverkehrt. Hinten ist das Ding auf der rechten Seite, vorne ist das Ding in Fahrtrichtung auf der linken Seite. Da sollte man sich vielleicht ein Foto von machen. Und jetzt geht es mit den Diffs weiter. Hier ist mal das geschlossene Diff. Also ganz ehrlich, das sieht nicht schlecht aus. Die sind klassisch verschraubt. Ich hoffe, ja, das ist auch Kreuzschlitz. Eigentlich ist Heck zwar schön, aber ich habe das komplette Auto zerlegt mit diesem Schraubendreher, den ich mitgebracht habe in die Reha, in der ich hier gerade sitze, immer noch. Hätte das jetzt Spezialwerkzeug erfordert, wäre ich genau jetzt aufgeschmissen gewesen. Es läuft ganz gut, die sind ziemlich fest. Das ist das hintere, das ist recht fest. Und das vordere fühlt sich anders an, weniger knubbelig. Tatsächlich knurpselt das hinten so ein ganz bisschen. Naja, das wollen wir jetzt mal befüllen. Ich habe mir einfach mal dünnes Öl bestellt. Erstmal 3 und 6000er. Das vorne kommt das 6000er, hinten das 3000er. Weil wir wollen ja irgendwie auch vielleicht noch ein bisschen On-Road bewegen. Also richtig sperren wollte ich sie nicht. Ich möchte einfach, dass sie vernünftig laufen erstmal. So, mal gucken, wie sich das zerlegt angeht. Wie es zerlegt aussieht, wollte ich sagen. Gott sei Dank habe ich mir noch ein paar etwas kleinere Schraubendreher mitgenommen für meine Mini-Drifter, weil der andere da eben wäre hier zu dick gewesen. Der hier passt ganz gut. Da muss man echt vorsichtig sein. Wenn man die verknaddelt, hat man direkt ein Problem. Es ist jetzt fast schade, dass ich das hier wieder zusammenbauen möchte noch die nächsten Tage, weil wäre ich jetzt zu Hause, würde ich diese hier als allererstes direkt durch Innensechskantschrauben ersetzen. Aber mal gucken, wie das weitergeht. Ja, ist alles gut gegangen. Und jetzt guckt euch das mal an. Da sitzt eine richtige Dichtung drin. Dann haben wir den kleinen Pin da durch, mit dem dann hier das kleine Tellerrad fixiert wird. Also ganz klassisch, wie bei den großen auch. Wir haben hier ein Kreuz drin und 4 kleine Spider. Das ist wirklich gut gemacht. Sieht alles sauber aus. Es ist Fett drin, sogar gar nicht mal wenig.
Allerdings war das ganz schön angeballert. Das ist mir richtig entgegengesprungen. Es war vorher sehr schwergängig und direkt beim Anlösen war es direkt leichtgängig. Also ich würde mal sagen, das war zu fest angeballert. Das lief eben schon besser. Jetzt habe ich leider nichts zum Reinigen hier, um das loszuwerden, Bremsenreiniger oder sowas. Ich muss mich jetzt wirklich begnügen mit ein wenig Klopapier oder was auch immer. Mal gucken, ob das funktioniert. Das Diff ist genauso aufgebaut, wie das gehört, wie bei meinem Techno. Da unten sitzt ein O-Ring drin, da über ist hier das Metallplättchen und ja, dann kann man die Spiders hier rausnehmen, einzeln. Das ist ein klassisches Differential. Das sollte vernünftig mit Silikonöl funktionieren. Wow, nicht schlecht. Wie gut das Material jetzt ist, das muss man sehen, aber ihr seht bis jetzt nach meinen 2, 3 Läufen, das macht keinen schlechten Eindruck. Es ist recht schwer, es sieht nicht aus wie billiger Guss, CNC ist es sicherlich nicht, aber das ist viel, viel hochwertiger, als ich das erwartet hätte. Bis jetzt hält sich meine Begeisterung. Tja, und da seht ihr jetzt das Diff in seiner ganzen Pracht und da fehlt nicht ein Teil, was ich jetzt von einem guten Diff erwarten würde. Wow und nochmal wow. So, jetzt machen wir es sauber. Und wieder mal zeigt sich, Klopapier ist überlebenswichtig in allen Lagen. Das ist gut geworden und fahr nie in eine Rehabilitationsmaßnahme ohne Green Slime, kann ich nur sagen. Das sieht alles hübsch sauber aus, klebt nicht mehr, ich bin ganz zufrieden. Und jetzt backen wir das Ganze mal wieder zusammen. Huha! Woran merkt man, dass das kein Techno ist? Da kann das Auto nichts für, weil der Maßstab ist wirklich ein anderer Schnack. Also diesen Pin da wieder reinzukriegen, hat mich gerade bestimmt 5 Minuten gekostet. Und viele Nerven und ein paar von meinen grauen Haaren. Lebenszeit, aber das ist nun mal drin jetzt. Puh. Und nochmal Leute, das ist richtig filigran, das ist richtig gut gemacht. Huah. Sehr schön. Etwas unsicher bin ich gerade. Ich will ja hauptsächlich driften damit. Normalerweise macht man ja bei Bashern und so weiter vorne eher härter als hinten das Difföl. Ich überlege gerade, ob ich es andersrum mache. Ich möchte eigentlich, dass hinten später sperrt als vorne. Er soll ja ausbrechen. Andererseits klappte das eben auch schon ziemlich gut. Ich bin gerade noch ein bisschen unentschlossen. Ich mache erstmal beide Diffs voll, eins so und dann überlege ich mir das nochmal. So, die nächsten grauen Haare sind fällig. Ich bin wieder gealtert, alles ist drin. Welches Öl ich jetzt wo reingepackt habe, sage ich einfach mal nicht, weil es tut einfach nichts zur Sache. Das ist eine individuelle Geschichte, da habe ich keine Empfehlung, ich weiß noch nicht, wie es fährt. Fakt ist, hier mit dem Fetten, das läuft richtig nach, selbst so, aber das ist wirklich ein sehr schön laufender Antriebsstrang. Jetzt klingt auch gleich ganz anders, nicht mehr so hart, dieses Metallische ist weg. So, zusammenbauen. Und dann kann ich euch immer noch sagen, hinterher, ob es funktioniert hat oder nicht. Hua. Okay, dann wieder raufsetzen. Geht ziemlich easy. Und jetzt ist die Reihenfolge halt wichtig. Ne? Die da muss wieder rein, die da muss wieder rein. Diese beiden hier haben wir ja gar nicht gelöst. Dann muss rein diese und wo ist sie? Diese. Denn auch diese beiden haben wir ja gar nicht gelöst. Und jetzt sieht man eben die beiden Schrauben, an die man nicht rankommt, bevor man den oberen Querlenker gelöst hat. Und unten ist es genau das gleiche. Da müssen jetzt diese 4 Schrauben wieder rein, bevor ich den unteren Querlenker wieder reinsetze. Dann nicht vergessen, die beiden, die sind auch hier, das sind die einzigen mit Senkkopf, die müssen auch wieder rein, hier die beiden, die da fehlen. Einmal da und wo noch? Da, glaube ich, ne? Ja. Das sind die für den 2 Schrauben, mit denen hier diese Brace befestigt ist. Und wenn ihr das erledigt habt, dann kann das Ding endgültig wieder zusammengeschraubt werden. Das mit dem Licht an beim Film hätte ich mal gleich machen sollen. Jetzt sieht man es tatsächlich besser. Es wird langsam dunkel draußen. Was ich euch noch zeigen will, ist, diese Schraube hier muss beim Zerlegen raus, weil sonst könnt ihr ja, hier seht ihr es noch, sonst könnt ihr ja den ganzen Oberdeckel nicht abnehmen, den ganzen Oberteil. Und hier unten, logischerweise muss bei den Hinge-Pins das raus wegen den Schrauben. Das hat ihr schon gezeigt. Der Rest, den habe ich einfach baumeln lassen hier alles. Umso weniger muss ich zerlegen. Und an der Stelle sei nochmal gesagt, dass die Hinge-Pin-Halter aus relativ, ziemlich sogar, massivem Aluminium sind. Also das Ding ist ernsthaft robust. So, jetzt nur noch die Bumper vorne und hinten wieder dran, Dämpfer ranhängen und dann war's das.
Ja, man muss relativ viel schrauben. Schaut mal, das ist auch schön leichtgängig hier alles. Das ist richtig gut. Ähm, aber es war jetzt auch nicht so der Akt. Es geht schon. Es ist sehr übersichtlich. Es sind viele Schrauben, aber es ist wenig Kompliziertes dabei, außer dass es so friemelig klein ist. Aber das ist halt dem Maßstab geschuldigt. Ja, ich hätte auch gerne hier Diff-Wartungsklappen wie bei Coralli oder bei Tecno oder sonst was, dass ich hier einfach kurz das abschraube und an dem Diff dran bin. Aber es ist eben kein Coralli oder kein Tecno. Es ist ein 100-Euro-Auto. Es hat auch keine einstellbaren Dinger irgendwie am Fahrwerk, außer dass man vorne die Spur ein bisschen einstellen kann. Aber wer da mehr erwartet, der ist hier einfach falsch. Also ich kann nur sagen, bis jetzt ist es sehr viel Licht und sehr wenig Schatten. So, fertig schrauben. So, alles wieder zusammen. Ich hatte eben tatsächlich 2 Schrauben über und ich habe lange gesucht, aber tatsächlich waren es die beiden Schrauben. Ich zeige nochmal. Da, die beiden hatte ich vergessen. Puh, alles wieder drin. Was ist dazu zu sagen? Ob man die Diffs wirklich zerlegen muss, sei mal dahingestellt. Die laufen eigentlich ganz gut und Fett ist okay. Es ist immerhin ein ziemlicher Aufwand. Und naja, muss man sehen. Aber das einmal zu zerlegen, damit man an die Zahnräder rankommt, an den Antriebsstrang, Ritzel, Hauptzahnrad und eben die Antriebe der Differentiale, die laufen zu trocken, definitiv. Es ist jetzt wirklich schön leichtgängig, man kann das hier wirklich ganz wunderbar von Hand drehen. Es klingt auch nicht mehr so hart, das hören wir uns jetzt mal an. Ja, das war echt viele Schrauben, aber kein Problem. Und jetzt sehen wir, warum man unbedingt immer Klopapier braucht, weil auch das klingt doch gleich ganz anders. So, jetzt muss ich mal Licht ausmachen, weil im Weitwinkel geht das nicht. Was ist hier los? Ach so, genau, ich kann jetzt gar nicht. Also im Weitwinkel geht das Licht nicht, deswegen nochmal neu. So, jetzt seht ihr das hier. Oh, das klingt ganz anders. Schaut mal, wie das schön nachläuft. Ja, das klingt eine ganze Ecke vertrauenswürdiger. Ich habe leider kein Vorher-Nachher gemacht. Also ich hätte das gerne mal vorher gefilmt, dass man das mal gehört hätte. Also für mich, der ich das vorhin so gehört habe, ist der Unterschied enorm. Und das war's. Reifen drauf, weiter geht's. Das Ding macht nach wie vor Laune und ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen helfen. Ich glaube, das ist der schnellste Weg. Also lieber gleich oben komplett abschrauben und an beide rankommen. Muss man ja sowieso machen, als den ganzen anderen Kram einzeln zerlegen. Kann man sich komplett sparen. Bis zum nächsten Video. Ich hoffe, das hat Spaß gemacht.